Ich bin Journalist, ich arbeite für den Bayerischen Rundfunk, überwiegend für den Hörfunk, also Radio, und gelegentlich auch fürs Fernsehen, sowohl im aktuellen wie etwa für das Politikmagazin Kontrovers des Bayerischen Fernsehens, wie eben auch äh, längere Dokumentationen. Ich habe an drei Fernsehdokumentationen bisher mitgearbeitet. Das eine ist eine 90-minütige Dokumentation über das Konzentrationslager Flossenbürg. Das zweite ist eine Dokumentation zum Thema Verbrechen Liebe von polnischen Zwangsarbeitern und deutschen Frauen. Und das dritte ist eine Dokumentation über einen KZ-Transport kurz vor Kriegsende in Tschechien. Ja, ich werde diese drei Projekte im Wesentlichen vorstellen: eben das Wiederentdecken von Tatorten des Nationalsozialismus. Das Konzentrationslager Flossenbürg präsentierte sich ja 1995 eher wie ein Friedhof. 1995 fand dort das erste Treffen, das erste internationale Treffen von Häftlingen statt, 50 Jahre nach Kriegsbeginn. Auf dem Appellplatz stand eine Fabrik, auf den Fundamenten der Baracken Wohnhäuser. Es war eigentlich als KZ nicht erkennbar. Und 1995 begann ein Prozess, der das Ganze schließlich so verändert hat, dass diese Fabrik abgerissen ist, dass dort jetzt zwei sehenswerte Ausstellungen gezeigt werden und die Gedenkstätte ihren Namen verdient. Und ich werde natürlich auch die anderen Projekte vorstellen. Es gibt viele vergessene Themen wie Hinrichtungen polnischer Zwangsarbeiter in Deutschland. Sie kennen vielleicht äh, das Thema, äh, polnische Zwangsarbeiter, die mhm. Verhältnisse mit deutschen Frauen haben, wurden am Rande der Orte, an denen das mhm. stattgefunden hat, hingerichtet. Mhm. Und in diesen Orten ist das oft kein Thema und wird jetzt erst mhm. wiederentdeckt. Man kennt vielleicht Rolf Hochhut, eine Liebe in Deutschland, der mhm. einen Fall signifikant aufgearbeitet hat. Aber es gab ja in Deutschland 700 bis 1000 Fälle. Über diese Recherchen habe ich natürlich auch Kontakte bekommen zu mhm. Überlebenden, mhm. KZ-Überlebenden mhm. aus der Ukraine. In dieser Dokumentation über das Konzentrationslagers spricht sehr eindrucksvoll Herr Dudok. Er legt den Lift. Mhm. kam als polnischer zwangsarbeiter in das konzentrationslager mhm. und lebt heute eben in der ukraine. für mhm. diese dokumentation äh, über den kz transport in tschechien habe ich maria fomina in kharkiv mhm. besucht, mhm. die als junge zwangsarbeiterin mhm. nach auschwitz verschleppt wurde und von dort nach Mitweida in ein außenlager des kz flossenbürg und dann in diesen Zug gekommen ist. Mhm. Also, ich war schon in der Synagoge hier, mhm. die ich sehr beeindruckend fand. Was ich äh, heute unbedingt eben noch sehen will, ist die Gedenkstätte Babiar, mhm. die ja äh, extrem wichtig ist. Und da bin ich sehr gespannt, äh, wie dort dieses Verbrechen aufgearbeitet wird. Vor allem mhm. ist es wichtig, dass Erinnerungskultur lebt. Mhm dass nicht irgendwo ein Denkmal errichtet wird, das niemand mehr interessiert, mhm. äh, sondern auch der Prozess des Erinnerns äh, sehr ja. breit angelegt wird. Mhm. Also ich habe festgestellt, dass eben jetzt, was in Deutschland diese Hinrichtungen polnischer Zwangsarbeiter anbelangt, in diesen Orten oft eine sehr große Betroffenheit ist, weil mhm. das ganze Thema komplett vergessen wurde mhm. und oft auch sich Schulen engagieren. Mhm an der Erinnerungsarbeit, mhm. dass ein Denkmal aufgestellt wird. Mhm. Und wenn junge Leute äh, da mitarbeiten, aktiv und es mhm. nicht verordnet bekommen, mhm. so heute fahren wir mal in ein KZ, mhm. dann ist das eigentlich fast das Optimale.